Grüßdeich, der Fidor is do. Sodala. Update is endlich do, runtergeladen, installiert gemacht, do, wie auch immer, Spiel läuft, mir kennen weitermachen. Mir san in Jahr 3 angekommen und jetzt schauen mir mal, dass mir die, ja, die Siedlung voranbringen. Jetzt dürfen mir erst einmal Steuern zahlen. So wird's ausschauen. Das heißt, da noch herklicken, da herklicken, da herklicken und da herklicken und los geht's. So, das heißt, mir lassen ganz viel Zeig da, was mir net brauchen, weil mir müssen die ganzen Messer mitnehmen. Das geht rüber, das geht rüber, das geht rüber, das geht rüber. Die gehen rüber, das geht rüber. Das geht rüber. Das geht rüber und dann setzen mir en Strohhut auf. Dann dürfen mir den noch mitnehmen. Wenn mir noch Luft haben, genau. Und dann schauen mir. Das können mir ja alles noch mitnehmen. Das wird nimmer gehen. Das sind 1,3 Kilo, geht auch noch. Ich glaub, das is gut so. So machen mir das. So, dann dürfen mir. Stopp, halt, na, den brauchen mir noch. Den haben mir vergessen. So, jetzt müsst's dann passen. Jetzt müsst's passen. Die hölzerne Hake auf die 4, die hölzerne Schaufel auf die 3, den hölzernen auf die 2, 1. Anziehen, aufsetzen. Genau. Journal, Steuern zahlen, nochmal so. Möchte was sagen, schöne Frau? Nein, das war falsch. Zu jung. Okay, dann nicht. Heit ruckelt's bei mir auch ein bissel. Möchte dir was sagen? Oh, das findest du gut. Wenn ich dir irgendeinen Scheiß über einen Bären verzeih, das findest du gut. Gut. Komm, aber die schönen Augen gefallen dir doch auch. Nein. Das schöne Kleid? Nein. Na toll. Dir erzähl ich nur noch was über toten Bären. Da hinten is noch einer, dann ratschen mir mit der noch. Heit ruckelt's bei mir auch ein wenig. Na, schauen wir mal, vielleicht regelt sich das noch ein bissel. Hallo, ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Findest du das gut? Nein. Gut, findest du gar nicht gut. Dann gängen mir mal weiter. Jo. Schwabbel, schwabbel, schwabbel. Mir fetzen jetzt einfach mal direkt ins Dorf und deren die Steuern zahlen. Was muss man zahlen eigentlich? 340 Münzen müssen mir zahlen. Das geht eigentlich. Ich hab mir Schlimmeres erwartet. Nachher können mir dann die Hütten da noch fertig machen. Das is die Näherei. Vielleicht können mir auch noch mit einem, wie heißen's, weiteren, na, geht net. Mir haben keinen Platz momentan in der Siedlung. Müssen mir erst wieder Hütten bauen. Oder? Mir müssen erst wieder Hütten bauen. Ich weiß net. Ja, Häuser 6. Eins von drei. Wer wohnt da? Ah, wir haben noch ein kleines Haus auch ohne, also ist wurscht. Da wohnt der Razimir, okay. So, falsch. Wer wohnt da? Der Wulstan. Gut. Muss jetzt Firma orufen. Sekunde. So, Freunde, da bin ich wieder. Da bin ich wieder. Wir haben gerade unsere Steuern bezahlt, so nebenbei, neben dem Telefonat. Das war die Firma, das war wichtig. Da muss ich dann doch mal hingehen. Übrigens, hallo Ralf, falls du noch da bist, weil der Moaster grad da war. Nein, das wollte ich nicht. Dann kaufen wir jetzt noch Dünger. Schauen wir mal, so ein paar Kilo Dünger nehmen wir mit retour, dann können wir nämlich wieder mehr Felder anbauen. Zwischendrin werden wir dann Zwiebeln verkaufen. Das kostet jetzt 250, sind 12,5 Kilo, 315 Kilo, 20 Kilo, 25 Kilo nehmen wir mal mit. Ja? So. Genau, dann haben wir wieder einen Haufen Dünger jetzt. Zwiebeln haben wir noch genug. Die Geschichte von Unigost, da können wir nicht weitermachen. Dann schauen wir, was wir noch für Aufgaben haben. Dorfbewohner 8 von 10. Wir müssen also noch zwei Dorfbewohner dazu holen. Da geht's nicht weiter. Da sprich mit Alwin. Das können wir jetzt noch machen. Dann dern wir noch mit dem Alwin ratschen. Der ist nämlich bestimmt hier irgendwo. Alwin! Alwin und die Chipmunks. Da is er ja. Wo rennst du hin, Alwin? Hallo Alwin, was gibt's Neues bei dir? Hast du dich verändert? Hallo. Ich habe kürzlich eine Menge darüber nachgedacht, was man mit meinem Leben anstellen soll, was ich wirklich will. Und ich will etwas Neues. Ich möchte lernen, mit einem Bogen zu schießen. Das klingt nach einer sehr ernsten Lebensentscheidung. Ja, okay, lassen wir so stehen. Für mich schon. Würdest du mir helfen, einen Jäger zu finden, der Bögen verkauft? Ich weiß nicht, was mich auf dem Weg dorthin erwartet, und du kannst offensichtlich gut auf dich aufpassen. Die Expedition, sagst du? Ich bin dabei. Naja, okay. Großartig, geh voran. Wir könnten auch Falibor fragen, wo genau er ist. Ah, nee, ich weiß, wo er ist. Geh mal. Auf, kumm mit, Bur. So, dann müssen wir mal auf die 8 drücken, weil das dürfte der Bogen sein. Genau, Pfeile haben wir ja zum Saufudern. Währenddessen muss halt unser Dorf ja soweit alloa funktionieren. Die werden jetzt schon mal ein bissel ohne uns auskommen. So. Ja. Auf, fetz ma einfach dahin. Ne, wir müssen ja gar keinen fragen, wir haben ja da oben das Ausrufezeichen. So, schauen wir mal, ob der Hans Wurscht uns auch hinterher rennt, wenn wir da jetzt durchs Wasser fetzen. Volle Lotte kommt der mit. Ja, und wenn wir dann schon da sind, trinken wir ja gleich was. Haben wir was zum Essen? Wir haben überhaupt nix zum Essen mitgenommen, oder? Ja, das ist Schwachsinn, was ich da schon wieder treib. Na, ist egal. Jetzt laufen wir schnell zu dem, dann laufen wir zurück ins Dorf. Dann, ja, puh, dann machen wir nochmal Expedition. Dann nehmen wir Zwiebeln mit. Genau, so machen wir. Dann nehmen wir Zwiebeln mit, verkaufen die auch noch. Weil wir wollen ja Schweindel haben oder Rindsviecher. Und die sind so teurig. Dann dern wir als nächstes Schweindel und die Zwiebeln holen, verkaufen, dern wir was zum Essen einpacken, damit wir was dabei haben. Und dann dern wir im Dorf weiter schauen, dass wir zurückkommen, dass da die Leut auch was zum Arbeiten haben. Und wir können ja unterwegs noch vielleicht zwei, drei Weibern und einen Mann. Na, zwei Weiber, ein Mann können wir noch überreden, dass sie zu uns kommen. So. Wir schauen mal, ob da irgendwelche, da ist aber nix. Keine Viechern. Na, nix. Holst du mit? Der ist aber gut bei Fuß da. Dass der mitkommt da. So, ich glaub, ich muss bei mir ein bissel lauter machen, weil sonst hör ich nix. keine roten Tierchen unterwegs. Das ist sehr schön. Obwohl hier hinten eigentlich irgendwo Wölfe, Wildsauen und die, ich weiß nimmer, wie se heißen, Bisonsviecher. Wisents. Die Wisents sin ja auch noch da, genau. Da ist ein hölzerner Speer, wieso ist da? Oh. Ja, dann nehmen wir den natürlich auch noch mit, wenn er schon. Da habe ich mal einen hölzernen Speer verloren, scheinbar. So, weiter geht's da lang. Jetzt haben wir natürlich das ganze Fleisch von dem Hanswursten, von dem Viech dabei. Aber das ist ja egal. Das ist uns ja egal. Nur 160 Meter. Da ist der Wolf. Machen wir Headshot. Oh. Das war knapp. Das dän mer jetzt auch noch, wenn's net zu viel Gras ist, was wir dann dabei haben. Dann machen wir das jetzt so, weil wenn's net zu viel Gras ist, was wir dabei haben, dann dän mer dem anderen gleich Pelze und Scheißdreck verkaufen. Schauen wir mal. Nein, wir kommen ja noch vorwärts. Ja, war auch schon schlimmer. Und es sind ja bloß noch 120 Meter, die können wir einmal ein bissel über Lohn rennen. Das hättst, Alwin, aber das hättst auch so geschafft, da warst du halt ein bissel ausgewichen. Bin ich fest davon überzeugt, dass du das auch so geschafft hättest. So, wir kommen an beim Häuschen. Knusper, Knusper, Knäuspchen, im Wald, da steht ein Häuschen. So, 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 so. Ist er drin, oder? In der Hütte. Na, natürlich nicht. Da ist keiner. Dann fetzt er da hinten irgendwo rum. Mei, der ist uns entgegengekommen. Da steht er. Hallo, mein Freund. Alwin möchte bei dir einen Bogen kaufen. Ist dein Freund stumm? Nein, natürlich nicht. Es ist nur so, dass ich ein Schwätzer bin. Hattest du schon mal einen Pfeil im Knie? Gute Antwort. Jetzt mache ich ein Deal mit ihm. So. Sprich mit Alwin. Schien verärgert zu sein. Wahrscheinlich hat er lange Zeit nichts erlegt. Oder jemanden. Ich muss jetzt wohl zurückgehen und mich umziehen. Nun, du hast bereits einen Bogen. Alles liegt vor dir. Er ist einschüchternd. Wahrscheinlich isst er Bären zum Frühstück. Hier, nimm ein paar Pfeile von meinen gekauften dafür, dass du mir geholfen hast. Nochmal. Ja. Gut. Und dann reden wir mit ihm. E, hier. E. Zeig mir deine Ware. Weil wir verkaufen dem auf alle Fälle diesen komischen Speer, den brauchen wir nicht. Steinpfeile haben wir jetzt. Oh, wir haben 20 Eisenpfeile gekriegt. Das ist schön. Das ist schon schön. Dän mer ihm die verkaufen auch noch. Die brauchen wir dann nicht mehr. Dürfen mir im Gewicht, na, mir san noch net widder im Gewicht. Jetzt san mir im Gewicht. Jetzt san mir im Gewicht. Was? 10 kost so e scheiß Feder. Leck mir doch die Nüsse. Das is ja viel zu teirig. Pelz 12. Was krieg ich denn für en Pelz? Und für e Leder, Leder 16. Kann man ja richtig Geld mitmachen mit dem Schmarrn. So. Tschüss. Dann gängen mir mal grob in die Richtung. Weil da müsst das andere Dorf auf dem Weg sei. Na, mir gängen e bissel zu steil. Aber da is e Quest, gibt's da aa noch zum Eiholen. Mir haben für jede Quest haben wir immer genau die 3 Tag Zeit, die die Jahreszeit dauert. Sollten wir eine Quest nicht abschließen, bevor die Jahreszeit beendet ist, zählt sie als nicht erfüllt. So. Vielleicht findt ma da en brauchbaren oder e brauchbares Weibi für unser Dorf. Das find ich schon positiv. Headshots! In your face! Ja, wenn du da im Boden umeinander kratzt, das tut deim Messer bestimmt gut. So, so, so. Oh, das Dorf. Passt. Passt schon. Passt schon, da müssen wir hin. Da is Dorf, also zumindest is da Zaun schon mal. Und Zaun is vielleicht net schlecht, wenn man Richtung Dorf marschiert. Ich sehe Hausdach. Da gehn ma obe. Entschuldigung, ins Mikrofon rülpsen is asozial. Die haben Gickerl. Mir brauchen aber gar keine Gickerl. Wo können mir eigentlich Schweindel kaufen? Ich weiß überhaupt net, wo man Schweindel kaufen kann. Die hab ich immer noch net gefunden. So, wer is... Okay. Der junge Mann hier möchte etwas. Kann ich dir bei etwas helfen? Mister, darf ich dich etwas fragen? Was gibt's, mein Kind? Ich wollte so tun, als wäre ich erwachsen, aber dazu fehlen mir die Gegenstände und meine Eltern wollen sie mir nicht geben. Weiter? Ich dachte, dass du sie mir vielleicht geben kannst. Kann dir nichts geben, aber ich werde meine Freunde bitten, nur Gutes über dich zu verbreiten. Ich werde dir bringen, was du willst, aber du musst mir versprechen, nichts Dummes zu tun. Was so? Dann schauen wir uns da mal um. Da is eh nur der Robert. Hallo Robert. Was kannst du so? Du kannst gut fischen, sammeln. Hallo. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Das funktioniert immer. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Wir sehen uns in der Siedlung. Sehr gut. Wenn die Gespräche immer so leicht wären. F, F, F. So, F, genau. Ah ja, die Aufteilung hier ist anders. Jetzt können wir das so mache. Sehr gut. Gewinnung. So. Arbeiter zuweisen. Un dann dären mir gleich emal da hergeh. Nö. Das war falsch. Da hergeh. Un dann sagen mer eana, wie se's mache sollen. Un zwar sollen die weit weniger von dem Schmarrn da mache. Das lassen mer jetzt emal ganz weg. Dafür mehr Rundholz un Steckern. Weil das Brennholz brauchen mer derweil net. Ne? Un so, da, das is ja Zuckerl. Benötigt Dünger. Ja, bring ich dir gleich. War aber nicht der Plan. Wieso ist da kein Arbeiter eingeteilt? Und zwar den Robert. Holzfäller. Ja, das mache mer aa glei dann. Was wollt ich hier noch? Ach so, die Aufgabe, genau. Was soll mer dem Bua eigentlich geben? Hölzerner Hammer. Ja, ich hab doch einen. Nimm meinen. Junger Mann, nimm meinen Hammer. Hier, sehr schön. Kriegst meinen angewichsten Hammer. Dann fetzen mir weiter. Dären mir über das obere Dorf gehn. Mir gängen, glaub ich, über das obere Dorf. Na, däre mer eigentlich net. Eigentlich dät ich sagen, mir gängen jetzt direkt ins Dorf. Da haben mer dann was zum Essen, un dann hüpfen mer nauf un dären noch weiter die Leit anschauen. Ja, soweit ich das seh, ruckelt's bei euch jetzt net mehr oder minder wie bei mir. Wieder e bisschen lästig, aber okay. Schauen mer halt einmal, wie lang das dauert, dass das aufhört zum Ruckeln. Mir dären jetzt erst einmal gemütlich eine schmökern. So. Stock und Stein, so muss das sein. An Hammer haben mer hergegeben, gell? So, mir kennen aber schon mal das Hacke mache. Geht da nur eins? Na, natürlich nicht. Da is Dorf. Ja. Und dann können wir uns eine Näherin besorgen vielleicht. Aber für die hätten wir noch keine, sagt's mir's? keine Ware nicht, die sie verarbeiten kann. Wir haben zwar Felle und Klump und Scheiß, aber wir müssten dann noch Farn anbauen. Das ist noch ganz wichtig, dass wir das dann auch tun. So, als erstes mal dän mer den Dünger raus, weil den brauchen die, damit die am Feld abbau'n kennen. Genau, dann haben die da. So, genau, da ist nämlich das Gammelfleischzeugs drin, was mir weiterhauen können. Da flackt natürlich jetzt koi Stecker rum grad, gell? Oan Stecker brauch ich. Und es ist halt also, dass man so da jetzt Truhe öffnen. Die Axt nei. Dann dän mir noch e zwoate Hackel mache. Dän den Rest von unserm Scheiß da mit eine. Wie das hier und die zwo Sterne. Ah, der hat schon wieder Steinpfeile für uns gemacht. Das ist so gut. Das ist so gut, dass die für uns arbeiten. Jetzt hab ich die Fackel angezündet. Naja, ist egal. Ist da irgendwas dabei, was schon abgegangen ist? Oh ja, die Zwiebeln. Das sind halt 31 Kilo, gell? Ja, mal die Fackel ausmachen, du Hirschkopf. Jetzt gehen wir erst einmal zu unseren Hütten um. Ey, vielleicht schaffen wir's das Jahr, dass die Alte uns heiratet. Das fänd ich jetzt nicht verkehrt. So. Da sind auch noch Zwiebeln drin. Okay, was können wir da lassen? Den können wir da lassen, den brauchen wir derweil nicht. Das Fleisch können wir da lassen, das brauchen wir derweil nicht. Und sonst haben wir nichts, was wir da lassen. Wir haben 1067 Geld. Ah, wir haben noch eine zweite Steinaxt dabei, die wir natürlich nicht brauchen momentan. Die kommt jetzt gleich da in den Holzschuppen rein. Wir haben viel zu viel dabei, das wird das Hacke nicht reichen. Dass wir das weg tun. Oh, und merci für zwei Zuschauer und ein Like. Was wiegt noch so viel? Das sind die ganzen Zwiebeln. Wir haben viel zu viel Zwiebeln dabei. Falsch. Na, das ist definitiv falsch da. 31, 35 Kilo haben wir an Zwiebeln dabei. Das ist natürlich schon viel, gell? Wieder falsch, zefix jetzt. Da. Das und dann dän mer, die dän mer einfach drüben nei. Die dän mer einfach gleich oben in den, da kann das Zeug dann vergammeln und dann kann da wieder irgendeiner Dünger draus machen. Passt das jetzt eigentlich? Habt ihr alle nur zum Tor? Ach so, ja, da haben wir nur. Da stimmt was nicht. Näherei nicht gebaut. Ja, das weiß ich, dass sie nicht gebaut ist, aber das ist ja mir wurscht dabei. Die bauen mir erst, wenn mir so weit san, dass mir aa den annern Schmarrn bauen. Ja, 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 ja. So machen mir das. Und jetzt dären mir da noch die Zwiebeln eine. Ich hoffe, das reicht dann. Nein, reicht noch nicht. So schnell. So. Da hat's reiche, aber die mag irgendwie a grade Zahl drin haben. Ich weiß aa net warum. Wurscht. Wurscht. Apropos Essen. Ja, es fällt mir wieder ein. Mir nemmen jetzt hier gebratenes Fleisch. Na, machen mir net. Mir nemmen das Fleisch. Nemmen uns da a bissel was mit, so. Das haben mir grad wieder zu viel, aber mir essen ja eh gleich, also ist das wurscht. Dann auf in unser Hütten. Aber ich weiß noch, dass mir Wee gebaut haben. So, und dann E, R, E, F. Warten. Ja, jetzt haben mir wieder nicht genug Videodateien. Ach, hör mir doch auf, nicht genug Videodateien. Du bist einfach zu langsam, du bläder Computer. Ärgert mich das. Zefix. Müsst sich gleich wieder regulieren. So. Und wie es ruckelt. Ah, leck mich am Arsch. Gleich haben mir's wieder. Hoff ich. So. Dann schauen mir gleich eine. Und dann essen mir das und essen mir das und essen mir das und essen das und das. So. Und dann gehen wir ins Bett, schlafen ein wenig. Und dann gehen wir aufs Dorf. Das muss ja ziemlich gradaus da oben sein. Wir könnten vorher noch schnacken. Bist du die nette Dame, mit der ich... Ja, du bist die 32-Jährige, gell? Ja. Beweg dich. Oh, das hast du toll gemacht. Da ist niemand. Wo ist die andere Tante? Da ist die andere Tante. Da ist die andere Tante. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Ich bewundere dich. Das findest du gut. Ich möchte dir etwas sagen. Drei. Hat auch funktioniert. Ich möchte dir etwas sagen. Drei. Nein. Ich werde jetzt gehen. Ist die Alte wieder da drin? Ich geb nicht auf, Erwina. Erwina, ich geb nicht auf. Ich möchte dir etwas sagen. Findest du das toll, wenn ich dir erzähle, wie stark ich bin? Nein, auch nicht. Gut, dann geh ich. Dann geh ich. Es scheint jetzt so, als hätten alle genug Werkzeug und genug Materialien vorerst. So, jetzt ist die Verbindung auch wieder besser. Ich hoffe, dass die so bleibt. Ein bissel nach unten schauen und dringe. Ein bissel nach oben schauen und den Bogen wieder in die Hand nehmen. Wir müssen demnächst wieder einen Bogen bauen. Der wird uns nicht ewig halten, leider. Is aber a koa Wunder, so wie mir mit dem Zeig umgengen hier, wenn mir die ganze Zeit das Zeig ins Wasser mit neinemmen. Wundert mich überhaupt nichts. Ja, das is echt schlimm, muss ich sagen. Who wants something from me? Ja, okay. Das kann ich gerade nicht. Passt die Richtung? Na, fast passt die Richtung. E bissel müssen mer weiter rechts gehen. So. Aber jetzt sieh ich's a, wie's ruckelt. Das gefällt mir gar net. Das gefällt mir überhaupt net, wie das ruckelt. Das is ja grausam bei euch. Headshot. Das is einfach total schad, dass das bei euch so ruckelt, weil das is echt schee. Achso, jetzt gar keine Daten mehr inzwischen. Na ja, super. Ja, ich hoffe einfach, dass sich das reguliert jetzt. Keine Daten, nicht genug Daten. Ja, ich hab's verstanden, dass das gerade nicht so toll läuft. So, Wyvern brauchen mir. Mir brauchen Wyvern. Hoffentlich san da Wyvern dort. Da hocken keine Wyvern. Na, da hocken gar keine Wyvern. Dann gehen wir gleich wieder. Die nutzen uns nämlich nichts. Aber es wär jetzt ganz toll, wenn sich das langsam mal wieder regulieren tät, dass da wieder ein bissel Empfang is. Damit ihr keinen Augenkrebs net kriegt. Ich find das nämlich super schade, wenn ihr da an Augenkrebs leiden müsstet, weil ich das Spiel spiele. Das is total schade. Das is super total schade. Aber da kommt mein Delay her. Unter anderem. Da is der Norbert. Der Norbert will was von uns. Nö. Hallo Norbert, was möchtest du? Zeig mir deine Ware. Ich hab nämlich erst einmal ganz viel Zeig für die. Und zwar hab ich das hier. Das sind auch wieder 140 Gold, das is wunderbar, das kannst auch haben. Kohlsamen. Mir kaufen jetzt aa gleich e paar Kohlsamen. Oh, das is zu viel. So viel mag ich net. Ah, das is so deirig, das Zeig. 20. So, jetzt. Ich könnte Hilfe gebrauchen. Ich wollte mein Haus renovieren, aber ich habe keinen Bauhammer bei mir. Kannst du mir einen bringen? Ja. Will der einen normalen Hammer? Hölzerner Hammer, ja. Da, zack, den bauen wir, ja, das machen wir jetzt. Wo is e Baam? Mir hauen da jetzt en Baam um. Da, jetzt e paar Sticks brauchen wir e paar. Hammer. Und dann hauen wir ihm einfach den Baum da aus dem Leben. Jetzt müsst's wieder gehen. Jetzt haben wir wieder Verbindung. Den Stein können wir natürlich nicht mitnehmen. Dann machen wir jetzt einen hölzernen Hammer. Beziehungsweise wir machen zwei hölzerne Hammer. Das heißt, wir brauchen nur ein paar Sticks. Oh, da flackern ja welche. Nein, ich mag net den Pilz mit die Steckern haben. Weil dann haben wir jetzt nämlich auch wieder einen. Den auf die 2 setzen und wir brauchen auch demnächst wieder eine hölzerne Schaufel. Können wir die auch schon wieder bauen. Aber dann müssen wir wieder am Tisch stehen. So, dann kriegt er jetzt seinen hölzernen Hammer. Dann schauen wir bei ihm am Feuer nach, ob da wieder ein Weibi hockt, was wir mitnehmen könnten. Hier ist dein Hammer. Danke. Es sind nur Männer da, die ich mitnehmen kann. Warum gibt's denn bei euch keine Weiber? Mannometer. Ha. Ist ja scheiße. Ist ja total scheiße. Aber es scheint jetzt wieder besser zum Laufen. Ohne Augenkrebs. Ja. Scheint wieder ohne Augenkrebs zum Laufen. Das ist gut. Wir könnten unterwegs eigentlich wieder einsammeln und gleich Messer machen. Da war ein Stein. Nur ein Stein. Machen wir wieder so. Oh, wenn wir schon so sind. Wo ist der zweite Stein? Da war noch ein Stein. Passt die Richtung. Die Richtung passt. So, dann wieder schön Blick nach unten halten und aufsammeln, was geht unterwegs. Und hoffen, dass uns kein Wolf über den Weg läuft. Koi Zeit zum Stehbleiben. San mir noch richtig? Oh nee, nicht ganz. Da nüber müssen mir. 12 san schun widder sechs Messer. Ja, jetzt hier. Mir werren noch reich durch die bleede Messer. Mir san der Messer, was weiß ich. Viel Messer, viel Geld. Oh, das kann ich net flackern lassen. Wenn's mir schun so entgegenkommen, dann müssen mir da was tun. Ah ja, mir kennen nimmer laufen. So, mir kennen sieben Messerl machen. Meine Finger tun scheiße weh. Mir können jetzt einen Grabungsding, hab ich das richtig gesehen, dass mir den bauen können jetzt? Dann kann ma nämlich anfangen, Eisen abzubauen. Das wär vielleicht net verkehrt. Das heißt, mir werden einen, wie heißt's, bauen? Ah, komm net drauf. Ein Ressourcenlager werden mir noch bauen. Dann erhöht sich die Menge an Zeig, die mir da neipacken können. Und wir können auf alles zugreifen, was wir in ein Lager packen, auch im zweiten Lager. Was an sich ganz praktisch ist. So, jetzt schauen mir einmal. Da hocken doch Weiber umeinander. Ja, die nehmen mir doch beide. Wie alt bist denn du? Irgendwas kannst du schon. Hallo. Sie ist 26, das ist gut. Hey, hast du einen Moment Zeit? Schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist die Arbeit? Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Ah, verdammt, hast du einen Moment Zeit? Nein, natürlich nicht. Vier. Huberta. Hallo, Huberta. 30. Ist auch okay. Hast du einen Moment Zeit? Was für ein Tag? Nein, schönes Wetter. Hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hast du einen Moment Zeit? Feldarbeit findest du gut? Ja. Hast du einen Moment Zeit? Nein, hast du nicht. Tschüss. So, die Tante da drinnen kauft uns was ab, das weiß ich. Die Tante da drinnen ist nicht da, die kauft uns nichts ab. Aber da ist eine Tante drin, die uns was abkauft. Hallo du. Zeig mir deine Waren. F, E minus F. Sehr schön. Stroh, Roggen, Karotten, Weizenkorn, Zwiebelsamen. Nein. Vier. Ist er auch da? Wer bist denn du? Edwin. Nee, mit Edwin wollen wir nichts zu tun haben. Das ist Steinhacke, das brauchen wir auch nicht. Wo ist der? Da ist der Unigost, der könnte Flachs haben. Der könnte Flachs haben. Hey, servus, Alter. Zeig mir deine Waren. Oh, eine Sense hat der aa. Eine Sense hat der aa. Ha. Flachs, eine Kulturpflanze zur Herstellung von Stroh und Flachs für Leinfäden. Flachshalm, eine grundlegende Ressource, die für die Herstellung von Leinengarn am Spinnrad, in der Näherei, kann in der Scheune hergestellt oder gekauft werden. Dann machen mir das jetzt so, dass mir da a bissel was mitnehmen. So 10. Dann kennen mir, oh, die Sense dät mich schon reizen. Nehmen mir Sensen mit. Sens dät mich schon reizen. Komm, mir nehmen a Sens mit. Das kostet zwar jetzt en Haufen Geld. Na, mir nehmen koa Sens mit. Kostet mir zu viel Geld. So. Pfiat di. So. Boah. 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 Hat das einer gesehen? Ja, keiner hat's gesehen. Eins geil. Mir haben eine Eisenhacke. Auch wenn's geklaut ist, aber mir haben eine. Keiner hat's gesehen. Keiner kommt uns drauf. Total gut. Geht der so aa? Ja. Ha! Das find ich ja eigentlich gar nicht so verkehrt. Wenn jetzt a Sensen umeinander geflockt war, hätt ich die auch mitgenommen. So, mir kennen mal schauen, was haben mir bei die Felder angegeben. F, das ist, ich kann's nicht erkennen. Ist das Flachs? Ja, das ist Flachs und das andere. Ja. Wie auch immer. Ist ja nicht wirklich geändert. Haha! Achso, und Technologie ist aa was da gestanden. Grabungsschuppen, da, wunderbar. Wir können also jetzt einen Grabungsschuppen bauen. Diese Technologie wird durch Aktivieren, nee, die bedeutet Technologie, tralala, nee, hier, ein Arbeitergebäude für den Abbau von Gestein, Salz und Kalkstein oder den Abbau von Ton. Der Arbeitsbereich ist auf 50 Meter begrenzt. Es sollte in der Nähe der Eingänge zu den Höhlen, Gesteinsblöcken oder Tonablagerungen errichtet werden. Ju, das ist ja supergeil. Mal schauen, dass wir da, vielleicht haben wir bei uns in der Nähe auch so einen Tonbatzen-Scheiß. Sowas da. Genau. Dann kriegt der mal nämlich, ja, ja, dann kann der sein Tonscheiß abbauen, dann können mir die Häuser upgraden mit Tonwänden. Dann, ja. Und dann können wir uns mal Gedanken machen, dass wir vielleicht die Zuteilung der Arbeiter so einstellen, dass sie auch das machen, was sie am besten können. Weil da haben wir uns ja bisher überhaupt keine Gedanken drüber gemacht. Bisher haben wir ja einfach nur, da ist grad was frei, mach du das. Ja, find ich gut. Find das gut. Ich weiß bloß nicht, ob mir auch nur annähernd irgendwie so einen Tonscheiß bei uns in der Nähe haben. Sieht man das auf der Karten? Na, dät man auch nicht. Ah, mir hätten mit dem Alvin sprechen können. Ja, ist wurscht. Der lauft uns net davo, der Alwin, das is e Storyteil, kemmer dann schauen. So. Hallo Kinders, ich bin wieder da. Dann kriegt ihr jetzt erst einmal was für eine. Das is so schee, wie die da arbeiten, wenn du da herkommst und die hängen schon wieder auf die Felder umeinander und arbeiten da. Das heißt, wir haben jetzt Krautkepf glei. Ah ja, er tut schon fleißig. Die Kohlsamen dun mer da nei. Dann kennen mir, glaub ich, jetzt aa, genau, das Zeig dreschen. Scheiß gfährlichs Teil, das Ding. Ich hab das ghabt, mei Opa hat so e Teil noch ghabt. Kann ma sich richtig gut weh tun. So. Dann kennen mir jetzt wahrscheinlich Flachssamen, genau, da eini tun. Kennen was trinken gehn, weil das müssen mer irgendwann wieder. Lauf, du Hund. Sehr schön. Kennen was essen. Und kennen, dann tun mer Zeig raus. Machen das Dach fertig, weil jetzt können mer dann e Näherei machen. Jawohl, jawohl, jawohl. Stimmt, mir haben ja ganz schön Wege gebaut. Ich erinnere mich. Oh, wir brauchen noch sieben Rundholz. Da brauchen wir Bretter. Ah, wir brauchen noch kein Stroh, wir brauchen Bretter und Rundholz. Okay. Okay. Wer hat da eine Aufgabe für uns? Du hast eine Aufgabe für uns. Kann ich dir bei etwas helfen? Möchtest du schnell Geld verdienen? Ich könnte. Wie ist dein Vorschlag? In der Nähe gibt es eine Höhle. Ich brauche jemand, der dorthin geht, um mir Eisenerz zu besorgen. Ich habe aber keine Hacke. Und ohne Hacke kann ich kein Eisenerz besorgen. Wir müssen rausfinden, wo wir eine Hacke herbekommen. Total überladen. Total überladen. Ja, aber sowas von überladen. Das ist nicht gut. Können wir da jetzt noch spazieren? Nein. Können wir natürlich nicht. Jetzt können wir spazieren. Dann machen wir jetzt erst das Dach fertig. Achso, jetzt können wir nicht rennen. Ja, Hasi machen wir später. Irgendwas stimmt mit dem Hasi nicht. Da ist es wieder. Schaut's die scheener Weg an, die mir da angelegt haben, ha? Das ist doch ein Traum, haben wir doch da gemacht. Da brauchen wir jetzt sieben Rundholz. Diesmal hab ich nachgeschaut vorher. Können wir eigentlich Reparatur ausrüsten, aufstufen, zerstören, bauen, aufrüsten? Aufrüsten. Okay, geht nicht. Truhe öffnen. Oh, falsche Truhe. Müssen wir was reparieren. Schaut aber alles noch fit aus soweit. Also ich sieh nix Rots. Seht ihr was Rots? Das ist zu weit weg, das zeigt er mir nicht. Da, nein. Dann können wir die Schneiderei fertig machen jetzt. Weil wir es können. So. Und jetzt haben wir hier. Na? Na? Geil, oder? So. Jetzt schauen wir mal, was die da so drin haben. Also, ihr habt das ganze Feld gedüngt und mit Zwiebeln besät. Komplett, tutti completi habt ihr das gemacht. Ja. Und hier ist, warum ist hier kein Dünger drauf? Ah, da. Und da habt ihr Flachs draufgeschmissen. Sehr schön habt ihr das gemacht. Und da ist kein Dünger drauf. Und das zeigt er mir auch nicht. Da ist auch kein Dünger drauf. Und wahrscheinlich ist kein Dünger mehr da. Wahrscheinlich habt's den Dünger schon aufbraucht. Ja. Ihr habt den Dünger schon aufgebraucht. Wie viel Dünger hätt ich denn kaufen müssen, damit ihr zufrieden seid? So. Ja, ist mir bewusst. Ist mir bewusst. Die sind fleißig. Ihr dert's. Ausflippen, weil ihr keine Messer mehr habt. Genau. Beeren, Pilz, achso, das können wir auch wieder. Bloß 30 Prozent Pilze, dann von dem zeigt er jetzt ein bissel was her da. Und noch mehr Federn. Geht nicht. Ach so, weil das da oben war. Ah, das war da oben. Aber ihr dürft wieder Beeren sammeln jetzt. Wir haben wieder so. Und dann dun wir halt da noch. So, machen wir's so? So machen wir das. Wir müssen wieder Messer machen, sieh ich grad. Das ist so. Ihr habt vor allem nur gut. So, Keine Ressourcen, ist mir bewusst. Tierfutter, Dünger. Dünger herstellen. Nee, is nicht. Könnt ihr auch nicht machen. Lehmbewurf müsst's aa herstellen extra. Okay, aber das macht's alles da drin. Okay. Schmiede 1. Wir haben eine Schmiede gebaut? Wann haben wir eine Schmiede gebaut? Wir haben noch gar keine Schmiede gebaut. Dann machen wir da noch 10 % und, na, dann machen wir da überall 5 % draus, ha? Aus dem ganzen Zeug. Das da und das da. Steinhacke, na. Hölzerne Hacke. Hölzerner Hammer. Hölzerne Schaufel. Bogen. Bogen bauen ist auch gut. So. Keine Ressourcen. Dafür brauchen wir Leinenfaden. Dafür brauchen wir eine Tante, die uns Leinen macht. Leinenfaden herstellt. Dann lassen wir das dabei weg. Steinspeer, Steinsichel, Holzbogen, Langbogen, Recurvebogen. Oh, ein Recurvebogen. Jetzt geht's aber los, hey. Steinmesser, so, dann machen wir da 10. Genau. F, Lebensmittellager. F, da geht überhaupt nix. Zurück. Ressourcenlager F geht auch nix. So. Morgen machen wir uns auf den Weg, auf die Suche nach einem weiteren Dingsbums da. Genau, so dern mir. So dern mir. So, wir brauchen für diesen Grabungsschuppen, falsch, Gewinnung. Hier ist der Grabungsschuppen. Acht Rundholz erstmal. Dann holen wir uns jetzt acht Rundholz. Weil die Jungs ja ganz fleißig am Holzhacken sind. Das find ich total gut. Und Messerle machen wir noch. Messerle machen wir noch, Messerle machen wir noch. So, F, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, zack, dann sind das acht. Da brauchen wir zwei. Fünf, gell? So, das sind zwei Messer. Zwei Messer. Machen wir einfach mal so. So waren's 20 Messer. Brauchen wir aber net. So viel brauchen wir net. Machen wir 10 Messer. Einen haben wir schon. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10. Weil die Alte soll uns ja Fleisch besorgen. Die Alte soll uns ja Fleisch besorgen. Au. Das Licht machen wir gleich mal schnell an. Da sind wir wieder. Da sind wir wieder. So, dann dun wir jetzt erst einmal die Messer da naufbringen zu der Tante. Hallo Baby. Du bist nämlich die Theobra und du bist die 30-Jährige, die nicht mit mir reden will. So. Erwina. Mein Herz. Meine Traumfrau. Schatz, nein, Maus, geh weg. Ich möchte dir etwas sagen, schöne Frau. Bewundere deine Hingabe für die Arbeit. Findest du das gut? Okay, das findest du einigermaßen okay. Schöne Augen? Nein. Ich bin voll stark? Nein. Ich hab keine Ahnung, was ich mit dir machen soll. Du magst einfach nicht mit mir reden. So, dann reden wir jetzt noch mit der Tante da, weil die ist uns dann doch eher zugeneigt. Hallo. Nein, das mit dem Wildschwein sagen wir nicht. Ich bin voll stark. Okay. Dann nicht. Dann gehen wir nauf und denen zeigen, was wir Tolles an Messern gebaut haben. Und dann könnten wir eigentlich ein Ressourcenlager oben bei der Eisenabbau-Dingsbums, tralala, machen. So. Genau. Es sei denn, wir finden hier irgendwie so einen Lehmhaufen. Wenn wir so einen Lehmhaufen finden, wäre das vielleicht nicht schlecht. Tät ich feiern. Aber bisher schaut's nicht so aus, als wäre hier irgendwo ein Lehmdingsbums. Ich muss einmal sagen, dass die Weiber da oben beim Jagen ganz schön viel Messer aufarbeiten. Lehmscheiße. Wo ist die Lehmscheiße? Wo ist die Lehmscheiße? Da ist echt weit und breit koi so ein Lehmzeugs bei uns, oder? Das haben wir natürlich nicht gesehen, beachtet am Anfang, als wir uns den Platz ausgesucht haben. Muss jetzt echt dahinter hatschen, wo diese ganze Kacke war. Wo war denn das? Das ist Weg. So ein Lehmdingsbums ist halt hilfreich, wenn wir versuchen, unsere Häuser upzugraden. Aber ich weiß nicht, wo das war. Wo war das? Irgendwo da in dem Wald war das. Ein Hasi. Noch ein Hasi. Wenn mer's net suchen, laufen mer widder drüber. Wenn mer's suchen, finden mer's net. Oh Mann. So eine Schande. Scheißendreck. Ja, Bären, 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 fickt euch, Bären. Hätten wir genug für ein Ressourcenlager dabei? Gewinnung, Lagerung, Lagerung, nee, Landwirtschaft, Nutzpflanzen, da unten. Speicher. Das is nur, brauchen mer zwo noch. Ja, das is wurscht, das hammer. Dann gehn mer nauf und deren das Ressourcenlager bauen, oben beim Ding. Bei der Höhle, wo mer den Bären schon erlegt haben. Weil in dieser Höhle, da befindet sich unter anderem auch Eisen, was wir ja total praktisch finden. Haben wir nämlich Eisen, können wir Eisenpfeile machen. Können wir Eisenpfeile machen, können wir richtig viel Kohle damit verdienen, weil die sind richtig deirig. Also, wenn ich jetzt im Gegensatz dazu die Sterner und das Zeig vergleich. Und da dät ich nämlich sagen, wir bauen das da oben hin. Und dann haben wir da bestimmt irgendeinen Blöden, der da oben wohnt. Ha, der da oben ackert für uns. Das war dumm. Aber die Richtung stimmt. Die Richtung stimmt. Da können wir gleich mal so machen. Weil uns wird der Bär bestimmt wieder auf den Sack gehen. Da wird bestimmt wieder einer sein. Die Frage ist, wenn da oben einer arbeitet, ja, das frage ich mich grad wirklich. Wird der vom Bären angegriffen? Und wie weit sind wir noch entfernt von da, wo wir hinwollen? Ich weiß nicht mehr, wo das war. Ich glaube, wir müssen noch weiter. Noch ein ganzes Stück weiter nach oben. Dass ich das, was ich such, nie dann find, wenn ich such. Wir müssen noch weiter rauf, oder? Guter Bergsteiger sind wir schon. Schau dir das an, wie der den Berg dann rauffetzt. Spinnst du? Solch ein Fetzer. Kannt man da Stein abbauen eigentlich? Da kannt man sogar Stein abbauen schon, ne? Dann müssen die anderen nämlich keine Sterner mehr sammeln, weil das tut er dann eher einsammeln da. Wo sind wir jetzt? Jetzt sind wir da. Ja, aber das ist da irgendwo. Das ist da irgendwo. Bin ich fest von überzeugt, dass das hier irgendwo war. Wo da? Da eben nicht. So, dann fahren wir mal da rüber. Auf die Seite vom Berg. Wir müssen natürlich auch schauen, wo wir das Ding hinkriegen, weil es ist ja nicht klein. Leit, ich find's nimmer. Ich find des nimmer. Mal den prüfenden Blick auf die Uhr schmeißen. Zwischendrin, weil kennen ja leider net ewig zocken. Also wir kriegen die Jahreszeit nur zu Ende. Da kann's sei. Das gefällt mir eigentlich ganz gut. Da ist die Höhle. Wo ist der Bär? Oder da ist eine Höhle, sagen wir es so, oder? Da ist doch eine Höhle. Da ist eine Höhle. Ja, da ist eine Höhle. Und dann kann man hier, genau, mit der Spitzhacke, die wir uns dann noch besorgen, können wir dann da drin umeinander hauen. Das heißt, wir bauen da her vorn irgendwo unseren Grabungsschuppen hin. Am besten direkt vor dir. Gebäude, Gewinnung, Grabungsschuppen. Den wir da natürlich nicht hinbringen. Weil hier alles viel zu eng ist. Zefix, warum kriegen wir da keinen Grabungsschuppen hin? Den hätte ich gerne hier. Ah, da geht er her. Zack, hiebaut. So, dann brauchen wir bestimmt Material. Aber da san ja nur Bamm drumrum. Das. Oh! Zefix hat's mir jetzt gerissen. Wo ist der jetzt hin? Oh, spinnst du? Hat's mir jetzt gerissen. Ja, leck fett. Taucht da einfach plötzlich ein Bär auf. Vorher geschaut, ob da ein Bär ist. Was wir nicht geschaut haben, ist, ob da irgendwo was zum Trinken ist. Gibt's da irgendwo was zum Trinken in der Nähe? Das wäre vielleicht nicht unpraktisch. Vor allem müsste das Ressourcenlager ja auch noch irgendwo hin. Wasser, Wasser, wo ist hier Wasser? La di da di, la di da da di. La di da di da di da, wo ist hier Wasser? Oh, links von uns ist Wasser. Links von uns ist Wasser. Und wenn ich das gesehen hab, sogar nicht zu knapp. Ja, lass du durchziehen. So ist nicht. Puh. Da ist auch eine Stadt. Links von uns ist nämlich eine Stadt auch noch. Die werden wir jetzt dann gleich mal besuchen und schauen. Mein Gott, ich mag das einfach. Hirschender schießen mit Pfeil und Bogen. Headshot. Das ist total lieb, lieber Axel, dass du mal kurz reinschaust. Ich freue mich. Schnell, schnell, schnell was zum Trinken holen. Geschafft. So, falsch. Essen. So, und da oben muss jetzt ein Dorf sein. Da hinten ist ein Dorf. Schau hin, schau hin. Da hinten ist ein Dorf. Weil wir müssen ja noch rausfinden, wo es die Schweineln gibt. Welcome to the Dorf. Habt ihr die Schweineln? Was? Wieso das? Was hast denn du geschrieben? Das Google-Moderator-Team löscht einfach deine Nachricht. Bist du eine Frau, die zu uns kommen könnte? Ja, wunderbar. Hallo Henrika. Hallo Henrika, hast du einen Moment Zeit? Wie ist es dir in letzter Zeit ergangen? Hast du einen Moment Zeit? 2, 3, 2, 3, nein. Fuck. Ja, es ist jetzt wieder das eine Jahr. Aber die haben auch keine Schweineln. Die haben Steinwände. Ich will auch Steinwände. Gott sei Fix. Ja, wir werden jetzt die Jahreszeit zu Ende bringen. Ja. Mei, wie es halt so zieht sich. Sagen wir so, es zieht sich. Ich laufe zumindest in die richtige Richtung. Du hast Hey ho geschrieben und das haben sie gelöscht. Okay. Nett. Warum? Müssen wir nicht verstehen. Das müssen wir ja nicht verstehen. Ich glaube, wir kriegen den Grabungsschuppen nicht fertig, bevor wir... Aber ist ja wurscht. Wahrscheinlich ist jetzt wieder der blöde Bär da. So. So. Wir bringen das aus komplett. Und da brauchen wir dann Stroh. Natürlich brauchen wir dann Stroh, weil wir haben ja kein Stroh dabei. Ja. Moin i a. Das moin i a. Ich glaube, ich habe oft gesagt, dass sich das zieht. Kann das sein? Weg mit dem fichten Dreck. Ja, oamol kannst du mitklopfen, so. Na, jetzt trifft den blöden Baum, jetzt geht das wieder los. Da is noch was. Nummer. Da haben wir noch mehr umgehaut, oder? Da haben wir noch was hingehaut. Wir brauchen mehr Rundholz, Rundholz, Rundholz. Da haben wir schon hingehaut. Ja, kommt vor. Eins noch. Das machen wir jetzt so. Und dann brauchen wir Stroh. Was für mich heißt, wir werden jetzt schauen, dass wir hier einen Platz finden, wo wir das Ding hinbauen können. Können wir da das Lager hinbauen? Meint ihr, das geht? Dafür brauchen wir erst 10 Rundholz, natürlich. Dann hauen wir jetzt da die ganzen Baum zusammen. Ja, bitte, ich hab jetzt keine Axt dabei, oder? Keine zweite. Grotzinesen. Nein, hab ich nicht. Natürlich nicht. Und wir können wahrscheinlich auch keine bauen, weil wir nicht genug, was fehlt uns? Sterner. Es fehlt uns ein Stor. Da wird da wohl irgendwo ein Stern umflackern. Der Fisch! Der Fisch! Der Fisch, der Fisch, der Fisch. Aber wir brauchen einen Stein. Wir sind in dem Berg, da wird wohl ein Stein umeinander flackern. Also. Wahrscheinlich dann nicht mehr, aber es ist nett und vielen Dank für das Angebot. Lass dir schmecken. Was gibt's Feines? Mitzekatze. Was ist los, Maus? Wo willst du hin? Putencurry mit Reis. Ja, dann lass dir schmecken. Bin ich schon fast neidisch. Bei uns gibt's heit nur Debreziner. Aber derf aa mol sei, dass es e bissel schlichtener is, find i. Sechs. Ich trag zu viel. Ja, ja, genau. Sieben. Diese blöden Bäume. Jetzt da. Natürlich. Natürlich ist jetzt die Fackel ausgegangen. So. Das auf alle Fälle. Das auf alle Fälle. Ich seh halt auch gar nicht, ich weiß überhaupt nicht mehr, wo wollte ich denn das Ding hinbauen? Nein. Abbrechen. So, wo ist? Da ist der Grabungsschuppen. Dann ein Stück raus zum Weg, links runtergehen und schauen, ob wir dieses blöde Lager da hinbringen. Was total toll wäre, wenn wir das da hinkriegen. Ja, dann tu's halt e bissel hinaufsetzen, das Ding. Hindernisse blockieren die Baustelle. Ja, super. Super. Scheiße. Scheiße, zu uneben. Fuck. Ja, beam mich zurück, das is ja der Wahnsinn. Scheiße. Und mir machen jetzt noch Folgendes, und zwar zerstören. Weil wenn ich da kein Lager hinbauen kann, dann will ich auch in der Höhle nicht graben. Ich komme. Die Frage is, kriegen mir was zurück von dem, was mir da Na, mir kriegen nix zurück. Scheiße. Ärgerlich. Ja. Jetzt bleiben mir einfach do stehn. Mir machen des jetzt anders. Mir werren eh glei zurückbeamt. Mir werren eh glei zurückbeamt. Deswegen jetzt gleich so. Genau. Mir werren eh glei zurückbeamt. Es war mir eine Freude. Jetzt is do wieder irgendwas passiert und ich tat's gern sehn. Und ich sieh's net, weil des Bild im Weg is. So. So machen mir des. Es war mir eine Freude. Ich hoff, dass ich des irgendwann hiekrieg, dass des einwandfrei läuft. Tat mich freuen, weil ich des gern spiel und ich gern streamen tat, was ich gern spiel. So viel dazu. Dann morgen, glaube ich, habe ich Anno angekündigt. Werden wir auch so machen, dass wir da vorwärts kommen, dass wir da schauen, dass wir die Stufe 4 zufriedenstellen, vielleicht in der neuen Welt alles so herrichten, dass wir auf Stufe 4 und Stufe 5 aufsteigen können. Da steht auch die Umsiedelung auf die andere Insel an. Ja, genau. Aber da weiß ich grad den Stand nicht mehr, wo wir waren. Ich habe jetzt in der letzten Woche sehr viel ein eigenes Anno-Spiel gespielt. Da bin ich bei weiter. Ich habe eine Woche Zeit gehabt, wo ich mich nicht viel rühren konnte. Genau. Da schauen wir mal, wie es ist. Wenn jemand eine Idee hat, wie ich dieses Spiel flüssiger zum Laufen bringe, und damit meine ich nicht schnelleres Internet. Viel schneller geht nämlich nicht bei mir. Ich meine auch nicht besserer Computer. Das ist finanziell gar nicht drin. Dann schreibt es einfach in die Kommentare. Was das Heutige angeht, ja. Ich wünsche euch noch einen schönen Abend. Mir sehn uns morgen. Bleibt gesund und genießt euer Leben, weil ihr habt's bloß eins. Pfiat's eich. Na, es is wieder mit Grinsen